Hi YouTube, heute öffnen wir die neue Brawl Stars Season 29 komplett durch. Ich werde nach diesem Video komplett broke sein. Wir kaufen den Brawl Pass Plus. Wir haben die neue Season gekauft, Baby. Also wir haben erstmal Bling. Und jetzt hier, boom, Abfahrt. Komm, gönn, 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 gönn. 3, 2, 1. Es ist zum Kotzen, ich krieg nie was. Ich krieg 100 Münzen, Mann. Okay, gut, das ist sehr gut, das ist sehr gut. Penny, die schalten wir noch frei, die schalten wir noch frei. Das ist geil, das ist mega gut. Bling, 100 Bling, ist egal. 1000 Münzen, Abfahrt. So, jetzt Chat, jetzt Chat. Der gönnt jetzt, oder? 3, 2, 1. Selten. Oh, super selten. Und jetzt legendär. Okay, was ist es jetzt? Ja, L, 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 L. Ihr lacht, ja, wirklich. Spielerpin, ich weiß, viele Leute juckt das irgendwie, diese Spielerpins, aber, Bro, die sind ass, das interessiert niemanden, Bro. Okay, so, jetzt gönnt der legendär, komm. 3, 2, 1. Super selten? Super rare. Okay, super selten und es ist wieder mal 50 Dings drin. Es ist zum Kotzen. Oh, Penny. Wir schalten Penny noch frei, Chat. Jetzt gönn legendär. Ich mach mit Nase. Ja? Ja? Nein! Ey, es ist zum Kotzen. Es gönnt nie. 100 Münzen. Bro. Super selten, okay? Mit Nase? Super selten. Okay, das ist easy. Der kann noch springen jetzt. Okay, von super selten auf legendär ist sehr, sehr schwer. 200 XP. Bro, wirklich, ich werde hier nach Strich und Faden verarscht von diesem Brawl Pass. Ja, lacht mich aus, lacht mich aus. Hey, Mann, das ist doch zum Kotzen. So, jetzt. Ich mach jetzt mit Ellbogen, Baby. Komm, Ellbogen. Selten, okay, das ist kein Problem. Selten ist kein Problem. Diese Season ist Arsch. Ich komplett. Der gönnt gar nichts. Bro, was kommt jetzt hier raus? 25 Powerpunkte. Danke, Bro. Danke, Brawl Stars. Wirklich für das. Wirklich. Mega geil. So, jetzt. Penny? Mhm. Wir haben Penny freigeschaltet. Let's go. Ey, Bruder, Penny ist ein Laden, Bro. Okay, los geht's. Oh, jetzt mythisch. Mythisch, mythisch, mythisch. Oh, Jean, Byron, Mr. P? Und Squeak. Wer ist hier am besten, Chat? Warte, ich mache nur Abstimmung. Okay, aber die meisten sagen Byron. Byron, Byron, Byron. Okay, Chat, dann nehmen wir Byron auf die 1, Baby. Auswählen. Hab gefolgt. Jetzt öffne ich mit Fuß. Okay, selten. Okay, immer noch selten. Immer noch selten. Ich habe Minus Aura bekommen bei dem iShow Speed, weil der so cringe war. Jetzt nochmal ein Nasenpack. Gönn legendär, Baby. Komm. Selten. Ey! Bro, Digga, ich... Und jetzt müssen wir alles kaufen, ne? Sollen wir kaufen, Chat? 950 Juwelen für 48 Franken. Ah, shit. Wir gehen rein, scheiß drauf. Ich schau jetzt nicht hin. Oh, nee, wir haben's gekauft. Oh, nee. 950, das ist krank. Minus 50 Euro. Macht das zu Hause nicht nach. Das ist wirklich dumm. Selten, Baby. Komm, jetzt gönn legendär. Komm. Selten. Selten. Ah, es lohnt sich überhaupt nicht, Digga. Ich hab hier 50 Franken ausgegeben. Okay, wir kriegen ein paar Juwelen zurück. Wir kriegen ein paar Juwelen zurück. W, Baby. Mit Ellbogen, Baby. Mit Ellbogen. 3, 2, 1. Selten. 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 Bro, was ist das für ein Spray? Aber der sieht actually cool aus. Jetzt muss der legendär gönnen. Komm. Endlich! Mythisch, okay, bleib bei mythisch. Okay. Ist es hier... Ist zwar nicht legendär geworden, aber okay. 3, 2, 1. Mit der Nase. Komm, gönn jetzt einen legendären Brawler oder... Lieber Herr Romani, Sie haben mit diesem Kauf eine echt dumme Entscheidung getroffen. Ich habe mit diesem Kauf keine dumme Entscheidung gemacht, Bro. Es ist so blöd. Okay, Baby, komm. Ich glaub, der gönnt jetzt nochmal, oder? Ich glaube nicht dran, dass der nochmal gönnt. Nase, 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 Nase. Ja, selten. Jetzt Wie kommt geht's, Herr Emma? 10 Credits. L. Ja, wirklich scheiße, Mann. Und jetzt sind wir bei Level 25 und hier. Jetzt gönnt er nochmal. Jetzt gönnt er nochmal. Nase, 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 Nase. 50 Münzen. Ich krieg wirklich nur die allerletzte Kacke, Digga. Okay, jetzt. Oh mein Gott, jetzt. Wen soll ich mir gönnen? Pam, Grom, Bonnie, Gale, Colette, Belle, Lola, Mandy, Maisie, Pearl, Larry und Lori, Angelo, Barry oder Credits. Umfrage läuft. TikTok. Sagt mir, wen ich freischalten soll, was ich machen soll. Gale, Angelo, Barry oder Credits. Oh mein Gott. Die meisten sagen Credits. Oh shit, Dog. Allermeisten sagen Credits. Credits. Okay, wir nehmen die Credits, Chat. Wir nehmen die Credits. Wir nehmen die Credits, Chat. 1000 Credits und jetzt haben wir bald schon Byron freigeschaltet. Wir öffnen ganz am Ende alle Star-Dinger, okay? Wir öffnen jetzt den ganzen Rest und dann am Ende öffnen wir die Star-Drops. So, Juwelen, viele Juwelen, zack. Ein neuer Pin, wieder so ein Fisch, wieder 1000 Münzen. Nochmal, Digga, es fühlt sich so falsch an, das alles durchzukaufen. Es ist so dumm. Macht das wirklich zu Hause nicht nach. Es ist mega dumm. Byron und jetzt haben wir Byron freigeschaltet, Chat. Ja, bitte. Und jetzt sind wir wieder hier. A, Gale, B, Bonnie, C, Grom, D, Pam. Wen soll ich freischalten? Oh mein Gott, so klar war das noch nie. Es war noch nie so klar, Digga. Let's go. Gale wird freigeschaltet. Bro, Gale, der ist uralt, der Atze, ne? Weiter geht's. Wieder ein Pin. Oh, ein trauriger Oktopus. 1000 Münzen, zack. 1000 Münzen, zack. Und weiter geht's. An diesem Punkt habe ich alle Items bis auf die Star Drops geöffnet. Die kommen nämlich jetzt alle zusammen. Neuer Brawl Pass Plus Skin und Calm down, everyone. Neuer Skin Neon Qualle Sandy. Ich habe die noch nicht mal. Scheiße. Aber ich finde den Skin actually noch geil, oder? Und jetzt hier noch ein Sandy Skin. Holy shit. Ich sag ehrlich, Calm down. Der Sandy Skin, ja, der erste war geiler, oder? Level 50, der neue Skin, der neue Sandy Skin. Calm down, everyone. Ja, der ist geil, der ist geil. Plus und Vandale, neuer Spielertitel. Ist das geil, Chat? Sind Spielertitel geil, Chat? Only er spielte, ja, ich weiß. Wir öffnen jetzt noch alle verbleibenden Star Drops. Okay, selten, okay. Digga, ich hab nichts bekommen. Nur ein mythisches bis jetzt, okay? Schon wieder schnell. Zack, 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 zack. Super Rare ist nix, ist S. Und jetzt selten. Selten, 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 selten. Hier ist endlich nochmal ein epischer. Und jetzt hier irgendwie ein Skin drin oder sowas. Abfahrt, Baby! 200 Münzen. Es ist zum Kotzen. Fuß, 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 Fuß. Hat wieder nichts gegönnt. 25 Powerpunkte. Jetzt noch mit Nase, Nase. Oh mein Gott, episch. Jetzt. Episch. Komm, geh weiter auf mythisch. Episch, nein. Oh Mann. Was ist hier drin? Münzen oder was? Selten. Oh mein Gott, jetzt, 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 er gönnt jetzt. Episch, komm, geh höher, geh höher. Bro, der gönnt nicht höher. Warum öffnest du so langsam? Bro. 200 Münzen. Selten rein, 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 rein. Super selten, Bro. Ey, Chat. Okay, Abfahrt. Selten, selten, selten. Bro, ich hab nur Scheiße bekommen. 10 Credits. Ich brauch 3800. Die letzten Star Drops kommen. Jetzt gönn noch mal. Selten, selten. 50 Münzen. Mit Ohr. Let's go. Selten. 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 Bro, mit Ohr, Ohrpack ist Arsch. Level 50, der legendäre Star Drop. Abfahrt, wir gehen rein. So, ich öffne das jetzt, Baby, komm. Okay. 3, 2, 1 mit Kuss. Gönn, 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 gönn. Oh mein Gott, der ist geil. Ich finde den geil, der ist gut, oder? Das ist ein geiler Skin, oder? L? L, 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 Bro, warum ist das ein L-Skin? Ist der so scheiße? Lasst ein Like und ein Abo da auf dem Kanal. Ich küsse eure Herzen.